Hi, schön, dass du an meinem Lagerfeuer bist. Heute habe ich was ganz Besonderes für dich, nämlich eine erste kleine Lesung aus Herbstwein in Arrowwood, dem vierten Band der Sleeping Lake Ranch Reihe. Das Buch erscheint am 25. September und vielleicht hast du es auch schon vorbestellt als Taschenbuch oder E-Book. Ich lade dich ein, dich zurückzulehnen und einfach ein wenig zu träumen, denn ich entführe dich nach Arrowwood. Ich möchte dir einen kleinen Einblick geben zu den Protagonisten meines neuen Buches. Wie du vielleicht weißt, spielt auch diese Geschichte wie die anderen drei Bände der Sleeping Lake Ranch Reihe nahe der kanadischen Kleinstadt Arrowwood und das Buch erzählt von zwei Menschen, deren Leben sich auf ganz unterschiedliche Weise verändern wird. Ich beginne mit einer Szene, in der wir Kateri kennenlernen, eine junge Cree-Frau, tief verwurzelt in ihrer Heimat, aber hin und her gerissen zwischen Pflichtgefühl und eigenen Träumen. Sicherlich kennst du Kateri schon aus den Vorbänden. Kateris Herz schlug kraftvoll im Einklang mit dem galoppierenden Hufschlag von Chinoba. Das Gefühl von Freiheit pulsierte in ihr, der Wind zerrte an ihren Haaren und auf einmal liefen Tränen über ihre Wangen. Blinzelnd richtete sie sich im Sattel auf und zog sanft am Zügel, bis die Stute langsamer wurde und in den Schritt fiel. Mit einem tiefen Atemzug wischte sie sich über die Wangen und holte sich zurück ins Hier und Jetzt. Schluss mit den Tränen, reiß dich zusammen. Von dir wird mehr erwartet, als sorglos über die Reservatsweiden zu galoppieren. Ihre Finger glitten über die Satteltaschen. Toms wunderschöne Lederarbeit hatte sie bekommen, als sie letzten Winter zur indigenen Rodeo-Prinzessin gewählt worden war. Feine Muster aus Flechtleder, die von Gemeinschaft und Stärke erzählten. Am Horizont strichen die ersten Sonnenstrahlen über die herbstlichen Wiesen, die noch unter einer Nebeldecke lagen. Kateri war vor dem Morgengrauen aufgewacht, mit wirbelnden Gedanken, die sich in endlosen Kreisen verloren hatten. Während des Ausritts war es ihr kurz gelungen, einen freien Kopf zu bekommen. Aber jetzt merkte sie, wie das Gedankenkarussell zurückkam. Sie lenkte Shinoba zu einer Birkenlichtung, hielt an und stieg ab. Sie nahm die Trense ab und ließ Shinoba grasen. Ihr Blick verlor sich im Sonnenaufgang. Während Kateri versucht, zwischen Tradition und Verantwortung und eigenen Sehnsüchten ihren Platz zu finden, lernen wir nun den zweiten Protagonisten kennen. Clayton Perry, den du sicher vielleicht schon aus dem Band 3 kennst. Er ist ein Mann, ein berühmter Cowboy-Poet, der auf Festivals aufgetreten ist, aber nun, nach einem Schicksalsschlag, nach einer Heiserkeit in Arrowwood gestrandet ist. Clayton hob seinen Cowboyhut an und strich sich die verschwitzten Haare aus der Stirn. Es war einer dieser letzten Augusttage, die sich an die Hitze des Sommers klammerten. Er blinzelte in die Sonne, die über der Sleeping Lake Ranch strahlte. Hey, aufpassen da unten, sonst hängt das Schild nachher schief, brummte Tom von der Leiter. Oh, sorry. Clayton beeilte sich, Tom den Hammer zu reichen und drückte das Holzbrett mit der anderen Hand in Position. Tom trieb mit ein paar kräftigen Schlägen die Nägel ins Holz. Das sollte halten. Er stieg die Leiter herunter, trat einige Schritte zurück und begutachtete das neu angebrachte Holzschild an der Scheune. Forever Home las er den geschnitzten Schriftzug vor. Sieht gut aus, oder? Clay nickte abwesend. Seine Aufmerksamkeit war längst wieder woanders. Lainey trat mit Granny auf die Terrasse. Ihr Lachen leicht und hell wie ein Windspiel. Die Nachmittagssonne fing sich in ihren blonden Haaren, während sie sich mit geübten Handgriffen um die alte Dame kümmerte. Sanft half sie Granny, es sich auf einem der Holzstühle bequem zu machen, zog ein Kissen zurecht, reichte ihr ein Glas Wasser. Ob die Ladies wissen, dass du sie so schamlos anstarrst? Tom stupste ihn mit dem Ellenbogen an. Clay fuhr herum. Es war nicht. Er brach ab, verfluchte wieder einmal seine angeschlagene Stimme, die kaum mehr als ein Flüstern war. Tom lachte. War nur ein Scherz, Casanova. Er hielt ihm einen Eimer mit Nägeln hin. Hast du noch Zeit, mir bei einer Futterraufe zur Hand zu gehen? Ohne eine Antwort abzuwarten, drückte er ihm den Kübel in die Hand und ging voraus. Clay zuckte mit den Schultern. Zeit hatte er mehr als genug. Die Heiserkeit hatte ihm die Teilnahme an der Herbstfestival-Tour der Cowboy Poetry vermasselt und
Damit seine einzige Chance, sich gebraucht zu fühlen. Jetzt steckte er hier auf der Sleeping Lake Ranch Reihe fest. Auf der Sleeping Lake Ranch fest. Ein schales Gefühl kroch in ihm hoch und er schob es rasch beiseite. Er hatte kein Recht, sich zu beschweren. Oder vielleicht doch? Das waren die klitzekleinen Leseeinblicke in Herbstwein in Arrowwood. Ich hoffe, sie haben dir gefallen. Herbstwein in Arrowwood, zwei Menschen, zwei Leben. Zwischen der rauen Schönheit eines indigenen Reservats und den herbstlich stillen Hügeln einer Ranch für alte Pferde ringen beide mit Schuld, Verantwortung und den Herausforderungen der Liebe. Bist du schon neugierig auf Herbstwein in Arrowwood? Schreib mir gerne, wie dir der kleine Leseeinblick gefallen hat. Ich würde mich freuen, von dir zu hören. Bis dann. Tschüss.